Von Shakespeares Theaterstücken bis hin zu modernen Fernsehdramen sind skrupellose Intriganten, für die der Zweck immer die Mittel heiligt, ein vertrauter Charaktertyp, den wir gerne hassen. So vertraut, dass wir seit Jahrhunderten ein eigenes Wort haben, um solche Figuren zu beschreiben. Machiavellistisch. Aber ist es möglich, dass wir dieses Wort die ganze Zeit falsch benutzt haben? Der Staatsmann Niccolò Machiavelli aus dem frühen 16. Jahrhundert schrieb zahlreiche Werke über Geschichte, Philosophie und Drama. Seine anhaltende Bekanntheit verdankt er jedoch einem kurzen politischen Essay mit dem Titel »Der Fürst«, der als Ratschlag für aktuelle und zukünftige Monarchen gedacht war. Machiavelli war nicht der Erste, der dies tat. Tatsächlich gab es bereits in der Antike eine Tradition von Werken, die man Spiegel für Fürsten nannte. Anders als seine Vorgänger versuchte Machiavelli allerdings nicht, eine ideale Regierung zu beschreiben oder zu gerechtem und tugendhaftem Regieren aufzufordern. Er konzentrierte sich auf die Frage der Macht, wie man sie erlangt und wie man sie behält. In den Jahrzehnten nach dem Erscheinen erlangte der Fürst daher einen teuflischen Ruf. Während der europäischen Religionskriege gaben sowohl Katholiken als auch Protestanten Machiavelli die Schuld an Gewalt und Tyrannei ihrer Gegner. Gegen Ende des Jahrhunderts benutzte Shakespeare den Begriff Machiavellist für einen amoralischen Opportunisten, weshalb wir machiavellistisch heute als Synonym für manipulative Schurkerei verwenden. Auf den ersten Blick scheint der Ruf von Der Fürst als Handbuch der Tyrannei wohl verdient zu sein. Machiavelli scheint sich um Moral nicht im geringsten zu scheren, es sei denn, sie ist für den Machterhalt hilfreich oder schädlich. So sagt er den Fürsten zum Beispiel, dass alle zur Machtergreifung nötigen Gräueltaten in einem Zug begangen werden sollten, um zukünftige Stabilität zu gewährleisten. Angriffe auf Nachbarländer und Unterdrückung religiöser Minderheiten werden als wirksame Mittel genannt, um die Bevölkerung zu beschäftigen. In Bezug auf das persönliche Verhalten rät Machiavelli, den Schein von Tugenden wie Ehrlichkeit und Großzügigkeit zu wahren, aber bereit zu sein, sie aufzugeben, sobald eigene Interessen bedroht sind. Am berühmtesten ist seine Aussage, dass es für einen Herrscher viel sicherer ist, gefürchtet zu werden, als geliebt. Das Traktat endet sogar mit einem Appell an Lorenzo de' Medici, den neuen Herrscher von Florenz, die zerstrittenen Stadtstaaten Italiens unter seiner Herrschaft zu vereinen. Viele haben Machiavellis Beweggründe mit unsentimentalem Realismus und dem Wunsch nach Frieden in einem von inneren und äußeren Konflikten zerrissenen Italien begründet. Nach deren Ansicht war Machiavelli der Erste, der eine unangenehme Wahrheit erkannte. Das höhere Gut der politischen Stabilität ist jede noch so widerwärtige Taktik wert, um es zu erreichen. Der Philosoph Isaiah Berlin meinte, dass der Fürst nicht amoralisch ist, sondern auf die antike griechische Moral zurückgeht und den Ruhm des Staates über das christliche Ideal der individuellen Erlösung stellt. Was wir hingegen über Machiavelli wissen, passt nicht unbedingt in dieses Bild. Der Autor hatte in seiner Heimatstadt Florenz 14 Jahre lang als Diplomat gedient und die gewählte republikanische Regierung gegen Möchtegern-Monarchen verteidigt. Als die Medici-Familie die Macht übernahm, verlor er nicht nur seinen Posten, sondern wurde sogar gefoltert und verbannt. Vor diesem Hintergrund kann man das Pamphlet, das er im Exil schrieb, nicht als eine Verteidigung der fürstlichen Herrschaft lesen, sondern als eine vernichtende Beschreibung ihrer Funktionsweise. Aufklärer wie Spinoza sahen darin eine Warnung an die freien Bürger vor den vielen Möglichkeiten, wie sie von aufstrebenden Herrschern unterdrückt werden können. In der Tat sind beide Lesarten plausibel. Machiavelli mag ein Handbuch für tyrannische Herrscher geschrieben haben, aber indem er es veröffentlichte, zeigte er auch denen, die beherrscht werden sollten, die Karten. Damit revolutionierte er die politische Philosophie und legte den Grundstein für Hobbes und andere nachfolgende Denker, die die Gesellschaft auf Basis der konkreten Situation und nicht anhand vorgefasster Ideale untersuchten. Durch seine brutale, schockierende Ehrlichkeit wollte Machiavelli die Illusionen der Menschen darüber zerstören, was Macht wirklich bedeutet. Und wie er kurz vor seinem Tod an einen Freund schrieb, hoffte er, dass die Menschen den Weg zur Hölle kennenlernen, um ihr zu entfliehen. Bist du bereit, noch mehr zu lernen? Mit diesen Videos kannst du entweder dein vermeintliches Wissen hinterfragen oder mehr über das lernen, was du noch nicht weißt. Abonniere unseren Kanal und bleib neugierig.